Wir können da gar nicht rauf. Doch. Wir müssen. Oh, jetzt eine schöne Oh. Schneise. Hat's einen Schneisen? Ich sehe sie aber nicht. Gerade vor uns, das Ah, passt okay. schon. Shit. Oh la la. Oh, Scheiße. Ich Blöd. blüte, ich Jemand blüte. blüht. Das schaffen wir nicht mehr. Das schaffen wir nicht mehr. Wir müssen aussteigen und Berg drauf. Ich kann wieder niemand anders einlassen. Ja, richtig, gehst mal Richtung Marina, wir sind dort. Ja, wenn wir zurückfahren. Wir können den Kosovo mal ein bisschen unsicher machen unterdessen. Ich wurde ein bisschen dort. Ja. Ja, wir können dort mal warten. Statt einfach nur im Kreis rumfahren. Ja, ich würde lieber zu ihm fahren. Vielleicht sehen wir unterwegs etwas, anstatt warten. Ja, das stimmt. Kosovo. Also, treffen wir uns. Ja, in der Mitte. Das ist etwa Mitte. Das ist so. Aber nicht auf der Doppelstraße, sondern auf der Landstraße, wo gerade auf Seven reinkommt. Ja, genau. Treffen wir uns in Seven. Das ist ja schnell. Irgendwo. Mir auch. Und mich würde es echt verwundern, so, wie es ein bisschen Base-Verteilung ist. Nicht unbedingt mal wo genau, sondern einfach, wie viele Basen es überhaupt hat auf dem Server. Ich denke schon sehr viel. Das ist schon noch mal cool zu wissen. Weisst du noch, dort, wo wir eigentlich besuchen sind? Ja, aber Es auch auf der überall grossen Bases gehabt. Insel, ja. Aha, stimmt. Ja. Aber welche noch aktiv sind, das weißt du, welche Ja, das schon auch, weg ja. sind. Das wäre auch noch witzig. Witzig mal zu. Gut, das können wir vielleicht mal die Lexi fragen. Einfach mal, wie viele es gibt. Oder es rum sind. Stimmt, ja. Gehen wir schnell die Feuerwehr. Ja. Ja, wir sind ja eh schon da. Ja, es ist gerade hier. Ah, das ist Seven, okay. Weiß alles. Da haben wir auch schon mal. Ich bin schon ein paar Mal hier gewesen, aber habe es auch nie realisiert, dass wir Was haben wir da mal Origins gespielt miteinander? Auch von dem Game hier. Oder von hier? Ja, ist von hier gewesen. Ja, ich habe es aber, glaube ich, erst ein anderes Mal noch. Das ist möglich, ja. Ja, aber das ist schon viel länger her, ey. Ich habe mega lange nicht mehr Origins gespielt. Schon easy. Wo bist du? Ja, da. Richtung Feuerwehrstation, ich habe ein bisschen vorher angehalten. Aber, Scheissdreck. Ich hasse es, wenn ich durch die Ohren Hege durch kannst. What the fuck? Ja. Hörst du das? Nein. Musik? Didi? Wo? Hä? Ja, jetzt höre ich es auch. What the fuck? Das habe ich kurz gehört. Was ist? Hey, Du da irgendetwas Musik hat hören? tönt. Nein, Ich bin du bist- Fahren. Du bist, glaub Das ich, war bin ein noch- Spieler gewesen von wegen. Ja. Ich bin noch am Durchfahren gewesen. Ich habe auch gerade das Gefühl, wir haben ihren Spieler entdeckt. Ja, aber es ist ja nur einer da. Ausser die haben irgendwie den Sound vom einen Zombies irgendwie angepasst oder so. Ich habe es ganz kurz gehört. Nein, mir ist es. Aber weißt du, das würde einer quasi mit einer Boombox in einem Auto oder einfach sonst mit einer Anlage im Auto durch die Straße fahren. Das wärst irgendwie Musik ablassen. Aber ein bisschen leislich halt. Ja, jetzt wieder. What the fuck? Bist du das mit dem Velo? Nein. Didi? Ich komme jetzt zurück mit dem Velo. Didi? Ja, da. Ja. Bist du am Fahren mit dem Velo? An mir Ja. vorbeifahren? Ich bin vorbeigefahren, Musik laufen lassen. Ja, einfach gerade gedacht. Hast du das geschossen wegen? Ja. Ja, du. Hast du auf mich wollen schiessen? Da kommt noch ein Velo. Sicher, ey. Das bin ich, das bin ich. Ah, wieso sind ich auf den Velos wieder? Ich muss schauen, dass ich wieder aufs Velo komme. Ja, das ist verpissen, darum. Ja. Ich habe gar nicht Nein, mitbekommen, dass es Scheiße, echt da ist. Ey. Ja. Nein, mein Velo ist kaputt. Ah, scheiße. Ah, jetzt fängt das wieder an. Ja, voll. So verloren. Also ich warte hier. Ich Wie muss die schon Engine irgendwie. ist am Arsch vom Velo. Ja, die Engine. Ich muss irgendwie können in ein Haus Zombies gehen ablenken. Oh, das ist glaub gut. Bild. YOLO! Nein, ich will nicht den ganzen Weg jetzt Ja, versaut die scheiß Himmelfahrtskommando. Aber irgendwie müssen wir durchkommen. Ja, eben, ich habe Sniper gefasst. Ich tue sie mal ein bisschen absnipen vorher. Ich habe etwa 40 Schüsse. Nein, warte, vielleicht schaffen wir es. Ich fahre recht links und fahre den Berg rauf. Ja, das wollte ich sagen, ja. Oder so. Ja, aber es, ja, easy. Scheisse, ist ja Huere hohen Berg, Mann. Kein Stress. Also Brücke. wir als Brücke. Genau, wenn die Brücke mal geladen ist. Das wäre auch geil, ey, wenn sie einfach nicht lädt und du fliegst runter. No, nicht schon wieder. Das schaffen wir, Jungs. Wir müssen. Aber das ich Scheisse, denke. aber das Glück, Mann. Ich sage nur blöd, es steht sicher der Heli noch dort. Dafür steht jetzt ein Humvee. Wobei die grossen Hindernisse sind zwar eigentlich, sollten wir dann eigentlich haben. Weißt du, da können wir, glaube ich, gar nicht rauf. Doch. Dann geht es echt eiskalt links. Dann ist Ah, alles da, gut. grad da links kannst du. Da. Na wo? Zurück. Egal, ich fahr Fahr zurück, fahr zurück. Fahr zurück. Nein! Ja, so geht's auch. Aber wir können da gar nicht rauf. Doch! Wir müssen. Oh, jetzt eine schöne Wo? Schneise. Hat's einen Schneisen? Ich sehe sie aber nicht. Geht gerade vor uns, das Ah, passt okay. schon. Shit. Oh la la. Nein! Oh, Scheiße. Ich Blöd. blüte, ich Jemand blüte. blöd. Das schaffen wir nicht mehr. Das schaffen wir nicht mehr. Wir müssen aussteigen und Berg drauf. Ja, musst Dings, da Plantage. Links, fahr links. Schau, ah, shit. Geradeaus fahren, geradeaus fahren. Ich versuch's! Nicht, Fahrt nicht mehr! Du musst geradeaus fahren, nicht Zurück, steuern. zurück, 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 zurück. Nein, geradeaus, dann fährt er. Aber sobald fährst du auf einen Renken, dann checkt er es nicht mehr. Jetzt haben wir eine Holy Deckung. shit. Du musst schauen, dass du möglichst wenig renkst. Oder, ja, außer du fährst da oben rechts dran vorbei. Aber Das schaffen wir! Mega, alles gut hinten. Mir ist gut. Ich bin zwar. Du bist hinten weggeballert worden, vorne auch. Es sieht so aus, als wäre ich weggeballert worden, aber es ist easy. Rocco, bei dir? Ich kann alles okay. Shit, ist Jesus, ja, jetzt sehen sie uns wieder. Also geradeaus fahren, geradeaus fahren. Shit, wenn sie unsere Engine verwünschen, sind wir tot. Das schaffen wir! Jungs! Ja, wir haben es geschafft. Aber irgendwann muss ich einfach nur aussteigen und zurückkapseln. Hey, die scheiß Monkeys. Da unten. Willst du gerade da? Nachher nach dem Stein. Ja. Aber nicht reinfahren, sondern ja, einfach gerade und Stopp. Und dann gibt es geht. Ich fahre noch ein bisschen voraus, hä? Ja. Weil ich Schiss, dass ich Papa halber. Wo ist der Punkt? Ah, dort. Ah, der hat schon Schiss gehabt, dass wir es überleben. Ja, ein bisschen ist es auch zu Recht gewesen. Shit, ich bin viel zu nahe. Das ist ein vorstarres Visier, ey. Also gehen wir mal schauen. Ich blüte immer noch. Also, Ja, es blötet, aber du blötest nicht. wenn wir es jetzt echt holen. Nein, aber auch ich könnte noch einmal runterkapseln. Ich könnte meine Waffen ausprobieren, weil die sehen recht geil aus. Aber ich hab voll scheiß Pose da oben. Ich sehe gerade keinen. Tu mal den Mittelpunkt markieren. Habe ich? Ja. Ich sehe aber nicht oben runter. Ah, jetzt. Ja, schon. Jetzt ist besser. Was ist dort zum Holen? Ist ein Auto? Hey, shit, das Visier ist viel zu gut. Also ich sehe kein Auto und kein Typ. Vielleicht sind sie weiter vorne, weil sie uns recht früh beschossen. Aber dort, wo der Humvee ist, müsste eigentlich. Aber ich Siehst sehe du den den Humvee Humvee? gar nicht. Vielleicht. Oh. Immer ein Zombie kommt. Nein, ich sehe nichts. Sagen, give a shit. We go. Das ist nicht ein HW. Aber wir sagen, hey, seid ihr das sehr gefährlich? Ja, wenn sie es vernöchern können beschießen, ist es schon gefährlich, ja. Nachher lassen. Sind auch getroffen worden. Aber, Hey, ich sehe sie nicht am Fall. ja. Gott, steigen ein. We go. Warte Ja. schnell, warte schnell. Das ist aber schon gerne einmal gekapselt. Wenn ich Wenn das das ist. Zombie, der hinter dir steht am Berg. So zwischen den Bäumen durchschaust und siehst einen Zombie. Jetzt drehst du dich um. Ah, hinter Umdrehen. mir? Ja. Ah, ja. Scheiße, ist so ein starkes Visier, hey. Ich muss Dreckshit. ablicken. Das sehe ich Aber nicht sonst- weniger. Komm mal da her, Vega. Komm mal zu mir. Zum Auto. Ja. Schnell. Und jetzt schaust du hier gerade rauf. Ein bisschen links, links, links. Mehr links. Da Warte, bin ich da, warte. Ich steig schnell aus und zeig dir's. Ich glaube, Jetzt die sind hat's auf dem Weg. Die sind hier Abwägen. noch aneinander noch. Da jetzt zwei Aha. Zombies. Das Problem ist aber, ich glaube, das Visier ist ure schlecht, wenn ich. Ah, was habe ich da Zeroing? Ah, viel zu hoch, darum. Ui, okay. Shit, voll ins Bein geschossen. Viel zu tief, Mann. Von rechts ist noch mal einer. Ja, Redet ihr jetzt von Zombies, oder? ja. Also Der von da oben, vorher, gerade bei dieser oder? Tanne rechts. Wie lange das geht, bis mein Schuss ankommt, hey? Was? Rechts? Du, Ah, dort oben ist er. Ja. Scheiße. Ah, jetzt. Jetzt. Oh, voll falsch, Mann. Ist noch recht schwierig zum Abschätzen. Okay, Weil gehen du hast so ein nahes Visier. Also komm jetzt zurück. wir. Okay. Der ist voll meiner Wasche. Ich bin da 20 Meter weiter rum. Ja, so komm mal. Bin unterwegs. Ah, jetzt müssen wir noch schauen, wie wir zurück auf die Straße kommen, ohne Hä? Unfall machen. Ah nein, das ist. Nein, das ist etwas anderes. Das ist eine Helikoptermission. Das wäre eine geile Mission. Ah, der Maschi kommt uns entgegen. Vollgas. Vollgas. Hast du das Auto gefunden? Nein, das Velo. Ah, sehr schön. Alle rein. Kannst du mal in die Schlange Yes. legen. Das sehen wir sogar, weil die Scheibe kaputt ist sogar durch. Willst du gerade über den Berg aus, oder? Das ist wahrscheinlich schneller. Weil. Didi? Ja. Er lenkt wieder mal strange. Aha, ja. Einfach schnell auf die Maus steuern und dann, ja. Nein, ich würde sagen, ja. Wenn wir wirklich Ja, weil das Problem ist, da durch können wir nicht, weil das sind Steine. Da können wir nicht auf die Straße mehr runter. Doch, das schaffen wir. Ja. Also, so einfach. Lieber geradeaus drüber und dann runterfahren auf Sabina. Das ist einfacher und sicherer. Jetzt da oben voll die Armee. Ja. Ich frage mich echt, wo die sind, ey. Einfach alles angewinkelt, schon ballern. Bam, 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 Rocky führen. Ich Rocket denke, Launcher. die sind despawned, weil das macht keinen Sinn. Ja, das macht wirklich keinen Sinn. Zum Glück hat sie mit dem. Jetzt, weißt du, können wir da oben angeschaut und Rocky ausfliegen bei uns. Nein, voll. Ja. Schade, das das hat Party echt voll machen mit unserem Partybüsli. Ich denke, wir müssen jetzt noch eine Sirene einstellen. Tu sie mal einstellen. Ich kann eben nicht. Ja, das wäre Ich zu hab schon schön. geschaut, eben darum habe ich vorher geguckt, zum schauen, ob es nicht ganz stimmt. Los geht's! Der andere, hey. Nein. Das Problem ist, wir können gar nicht aussteigen, dann sterben wir sowieso. Ja, da sterben wir sofort. Wenn wir jetzt echt voll Vertrauen in den Fahrer haben. Ja. Ja, dann Ja, sind wir tot. Ja, wir fahren eh nur mit 70 aber was tun wir so? Aber du gibst nicht Gas, du bist am Bremsen. Doch, ich bin voll Gas gegeben, mit Schon? Der hat Autobremse drin. Ja, Okay. genau. Die, Nein, die, weil die wir wahrscheinlich Bremse auf dem Gras sind. Das ist Nein, die, ich die bremse Bremse. nicht. Nein, ich bremse ohne Scheiß nicht. Nein, von wegen, oh, der Fahrer kann nicht fahren, ich muss gescheiter die Sicherheitsbremse. Das ist Ja, das ist mega wegen dem Gras langsam, Mann. wahrscheinlich. Aufpassen, hier ist Stein und dann kippst du mega durch ab. Ja. Ja, kein Stress. Da hinten kommen wir genau auf Dings, wie heisst das? Ah nein, das ist eine andere Straße. Ah, da ist natürlich der Maschine da vorne. Oh, ist jetzt schnell. Ja, er ist natürlich. Er hat schon das Wow. Tor gemacht jetzt. Wow! Oh. Passt's? Wow, das Welcome legt back. so Oh, um, ey. bald sind wir daheim. Schon. Das ist jetzt aber ein lustiges Trippel Wir haben es gewesen. geschafft, ohne sterben. Bisher. Es ist knapp Nur ein gewesen. Beinbruch. Uff. Der Maschi ist immer fertig. Ja, kannst du ihn holen. Was ist denn das? Eine riesen Feuerwehrstation. Ich denke, wenn was macht Nein, das nein, Schiff dort. Busstation. Rechts von uns. Ist es zu, oder? Nein, Ist noch- Nein. Du musst hinten einsteigen. Ah nein, passt. Ah, jetzt haben wir zwei Kranke. Sehr schön. Ja, dem Navigatoren. Back high! Ja, Rechts. voll. Am besten, ja. Es ist gemütlich hier irgendwie. Ah nein, das ist gesperrt, sorry. Ah, die nächste rechts, Die aber du nächste kannst, glaube ich, rechts, geradeaus. Ist gut, wir haben eine Platte. Nicht im Ernst. Ich komme so ran. Ah, gut. Wir sind kurz davor, ey. Also, dann noch ein Save. Oh, scheiße. Ich dachte, ja. Oh, es kommen noch mehr, es Das kommen noch noch mehr. gefällt. Ich bin gleich gut. Ist gleich gut. Ist gut. Riding back. Und einsteigen. Einsteigen. Fahr schnell ein bisschen zurück. Also kannst du dran vorbei. Ja. Oder fahrst du so? Ich warte schon, bis die reinfinden. Ja, besser. Für den. Also, ja, kannst du wirklich die nächste rechts und dann kann man geradeaus fahren. Musst schauen, was ist das da vorne? Ist das ein Platz? Boah! Geht schon ein bisschen Okay. Da können wir gar nicht durch. Jo. Nein, shit, was ist denn das für ein? Hä? Hätten wir müssen früher eins gehen. Gang einfach Trader von dort nachher weiter. Nein, wir sind nur zu spät. Aha! Ah, sie haben es nicht gecheckt. Wir hätten noch weiter rauf müssen. Oder da. Du musst einfach irgendwie über die Brücke rauskommen. Warte, ich Fahr rechts. Gang über. Ja. Oder so. Ja. Ja, kannst ja die Doppelstraße machen, das geht auch. Oder wir können über Ah. Etanosk. Ja, wir Grad. gehen jetzt so links und dann sind wir auf der Brücke. Ja, oder da vorne. Warte jetzt mal. Was ist jetzt das? Dann kommen wir zum Hauptplatz. Dort muss man nach Geradeaus links. über den Hauptplatz zu der Doppelstraße. Ja, Komm. kannst Musst Gang du einfach nicht geradeaus. Gang Nein, einfach kannst du geradeaus. Nein, da gehe ich sicher nicht voraus. Warum? Schau, wie viel Platz? Mhm. Ja. Nein, kein Rad. Kennst du Ist schon ja ein paar gut. die Hitboxen? Ach so, meinst du? Nein, ich meine allgemein hier geradeaus. Ja, das. Du kannst noch eine links und dann rechts. Also, jetzt bist du wieder Ja, die linke Doppelstraße. Ja, oder so. Genau. Jetzt gehst du nachher links. Ah, du hast gerade den gemacht. Passt doch so. Ja, und jetzt rechts. Nein. Doch, Nein, doch, es das ist ist die schon kleine die. Straße. Nein, da bist du Doch, wieder ist über. die. Ist Okay, die. okay, ja, sorry, ja, sorry. Der ist ja gesperrt. Nein, die ist gut. Ja, die ist Beim gut. roten grossen Haus ist der Eingang, wo du rausgehst. Genau. Bitches. Ah, übrigens, letztes Mal habe ich gemeint, dass ich irgendwelches Loot. Da rechts jetzt ein Container, der einfach mitten in der Straße im Land aus der Stadt. Ja, da voll. rechts. Ich dachte, das sei es. Und dann habe ich mega lange auf den reingehämmert. Komm raus, Müller, komm raus! Und dann habe ich gesehen, oh, da hinten sind Dings, sind Kisten. Wenn dich jemand sieht, dann hat sich gedacht, was ist mit dem los? Ja, ich dachte, weißt du, die schwarze Kiste, die im Weg liegt. Ja. So War wohl nichts. Wäre so geil gewesen. Hey, ich glaube, sie werden es geschafft.